Miteinander. Herzlich willkommen Hallo. Zu einem anderen Grüne Gaming Let's Play Together Minecraft mit dem Defrex 6 oder Bobby. Hallo. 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 Und ich würde Ja, wir sagen, bauen da an Der dem sinnlosen Raum weiter. Genau. Wo wir keine Ahnung haben, für was wir ihn werden brauchen. Wir wissen nur, dass wir ihn eh nicht für etwas werden brauchen. Ich hoffe einfach, es passiert uns nie, dass wir das Stimmmorphing nie tun und es dann vergessen rauszutun, oder? Weil das wird Huren aufregen. Weißt du, was ich meine? Das Stimmmorphing, Ich das habe dich nicht Stimm verstanden. Das wird Huren aufregen, wenn uns das wird passieren, dass die Stimme so hoch ist, oder? Und wir merken es nicht während dem Let's Play. Das wird so aufregen. Eben, hoffentlich passiert das da nie, Mann. Weil wir spielen immer mit dem Scheiß um, solange wir keine Let's Plays machen, dann dürfen wir eins an und wenn das wird passieren, wäre Huren schwul. Eben. Ja. Eben. Ich würde mal sagen, wir könnten so Voice Morphing rein schnell, ist gut. Zum zeigen, was wir meinen. Moment, ich tue schnell das hier. Hä? Es ist schon Es ist schon In. What the fuck? Hä? Das Ding, das Voice Morphing ist ja drin gsi bei mir, hä? What the fuck, zum Glück habe ich das gemerkt. Holy shit. Oha. Hey, bei dir ist es glaub ich auch drin. Kann das sein? Tu da mal raus, Mann. Ich hab es auch gemerkt. Ja, da frage ich mich eben auch. Ich wollte es eigentlich rein tun und dann habe ich gemerkt, dass es drin ist. Holy asshole, fuck. Ich muss ein bisschen Stone holen, aber hey, bei dir ist es glaub ich auch noch drin. Nein. Ah, ja, voll. Vielleicht habe ich mich nur getauscht oder so, aber hey, der hätte jetzt als voll verarscht gehabt, wenn das Ding gewesen wäre und der behinderte Schneegolem fährt immer noch dort unten rum. Ich frag mich, ob da kannst Was? mit dem normalen Headset und einfach mit der Software. Theoretisch schon, praktisch schon. Wenn du gut bist. Ich bin gut. Wenn du die richtige Software hast. Du hast ja. Ich bin verkältet. Das ist nicht lustig. Oh doch. Also auch schon in der Schule. Das ist lustig. Oh Wenn ja. ich etwas sozusagen. Ja. Der schaut immer alle Huren blöd an. Ich meine, alle meinen es nicht ernst. Ja. Ja, den kenne ich. Es ist. Es ist einfach. Ja, du. Bei mir ist es einfach immer so, aber. Nein. Ja. Ah. Wir wollen da nicht. Ja, du weißt ja, was ich meine. Also ich glaub, du willst da nicht weiter drauf eingehen. Ja, vor allem du erst, weißt du? Ich meine. Ja. Wir wissen ja schon nicht, um was es geht, also von dem her spielt es eigentlich nicht so eine Rolle. Aber ich meine, wir müssen, genau, die Kiste müssen wir unbedingt noch ausweiten. Wenn du weißt, was ich meine. Ja, wo bist du? Wo bist du? Ich bin ja da am Erhöhen von dem Raum. Wo bist jetzt du wieder hin? Ah, da hinten. What the asshole fuck? Ah, jetzt bist du. Ich sollte vielleicht ein bisschen mal aufhören fluchen und so Zeug, aber ja, egal. Mal. Nein. Das ist jetzt ein bisschen blöd, weil davor haben wir es ja noch zwei hoch beim Eingang. Ja komm, da geht schon irgendwie. Oder auch nicht. Also, machen wir es überall drei hoch. He? Und was wollen wir in diesem Raum machen? Kannst du mir noch sagen, für was wir das Zeug machen? Vielleicht? Da hinten hast du ein Loch gegeben. What? Da geht's tief runter. Du sagst immer what? Wir machen es für gar nichts. Ah ja, Ja, doch. ich sag wenigstens mal what. Eben, ich so. Ab und zu halt. Du sagst gerade so Zeug halt. Wo Ab und zu, nicht nett ab und ist. zu im Fall nicht. Ja, what? Oha, ich hab glaub grad meine Pickaxe weggerührt. Wo ist jetzt der? Ich glaub grad Watte gesagt. Nein, was hast du vorher gemeint gehabt? Du hast vorher irgendetwas gesagt gehabt. Mit was? Keine Ahnung, irgend so etwas mit Glas Oh, und so. Der. Nein, so etwas von, da sieht es komisch aus oder so, ne? Nein, es ist da so ein Loch. Schon. Und da geht's tief ab. Also, Stirbst schnell. was für eine Art. Wow, da hat's wirklich ein Loch. Und ich wäre fast runtergeflogen. Mann, ist das deftig. Wir müssen hier ein bisschen an einem anderen Ort durch. Das ist dir schon klar, gell? Ja. Also da, so im Sinn von, so, keine Ahnung, so, ja, das ist dir schon klar. Genau. What the? Da ist irgendwie komisch. Ich muss jetzt wieder hinterher, was? Das tun wir Du rein und behauptest schon raus. immer. Nein. Ja, das auch. Du behauptest schon immer, es liegt an meiner Verbindung, oder? Ja, du fliegst einfach Das ist immer schon raus. schlecht. Eben. Und du fliegst immer raus, Aber da, direkt durch auf. Bei den Server, die anderen haben alle einen Ping von unter 150. Bei mir. Und deine, der ist immer so auf 800 bei mir. Ja, es kann schon sein, dass der Server ein bisschen lahm ist, wahrscheinlich ja voll. Aber ich meine, bei den anderen läuft es immer Also manchmal ist es schon auch, wie das ist so auf 100 oder so. Aber jetzt zum Beispiel sind das schön grün und deine ist so schön rot angezeigt. Ja, aber du weißt schon, Da weißt so. ist schon ein bisschen komisch. Bei so anderen läuft es immer hure flüssig, so im Let's Play und so. Let's Play Adventure Map oder so. Habe ich mit dem Mr. Sushi 8 Parts am Stück gemacht, am Samstag. Und es hat kein einziges Mal gelegt, er ist kein einziges Mal rausgeflogen und ja, es ist immer hure gut gelaufen. Ja. Der hat aber halt gutes Internet, weißt du. Ja, komm mit dem Analog-Anschluss. Ja, da frage ich mich ein bisschen, was das soll. Die geben sich einfach keine Mühe für Ich meine, ja voll. die Technik. Ich meine, wenn du da Mach einfach anschaust. irgendwie so. Weißt du, wenn du auf der Webseite bist, dann dort steht nur so Zeug von Glasfasertechnologie und bla bla bla. Und wenn du Dann nicht mehr auf schaust der du den Webseite. Anschluss Das an. stimmt schon. Irgendein Stahlkabel. Ah. Ich glaube, wir machen hier alles aus Glas. Oder einmal die Frontseite sicher nicht. Doch, doch. Oder dort, wo es viel Glas braucht, machen wir alles aus Glas. Wieso hast du jetzt da alles Glas heute? Da Da sieht frag doch eh aus. What the? Da frage ich mich eben auch, aber ich meine, ja. Aber was wollen wir jetzt in diesem Raum genau machen? Da haben Eben wir noch nichts. erklärt. Das ist ja nur fürs Let's Play, dass wir etwas zu tun haben, weil wenn wir nichts machen, dann ist es noch behinderter. Genau. Da, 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 da. Wenn wir ja den Leuten nur irgendwelche dumme Unterhaltung bringen, könnte man es dem sagen. Also so halt Unterhaltung halt so, ja, so RTL-mäßig halt. RTL, das ist aber der blödste Sender. Eben, sag ich ja. Das ist halt auch Deutschland. Kennst du den Spruch? Das N in RTL steht für Niveau. Das war? Das N in RTL steht für Niveau. Nein, noch nie gehört. Schon. Weißt du, checkst das Sen in RTL? Ja. Eben, RTL. Ja, Ja. Frage ist nur, wo die Zen drin ist. Ja, check schon. Eben, ja. Ja, aber es gibt auch so geile Sender, so Pro7 und so, aber ja, das ist eben etwas anderes. Ich meine, Schweizer Sender sind eh geiler. Zum Teil. Okay, zum Teil nicht, aber egal. Ja, es läuft auch, what, da, auf RTL kommt da mal ein guter Film so pro Woche, ein oder zwei. Aber Ja, aber sie haben so auf hure anderen viel- Sendern kommt die ganze Zeit. Sie haben so hure viel so scheiß Sendungen und jeder Bullshit. Ich meine, so Zeug, wo ja eh niemand Ja, schaut. so, So meine Mutter so und du. Auswandererzeug und so. Ja, oder so meine Mutter und du allein. Was wird geschehen? Nein. Oder irgendwie. Ja, raus aus den Schulden und all dem. Nein, wir sollten da nicht so konkrete Beispiele nennen, sondern irgendwie. Oder trödelt drauf. Nein, wir sollten da nur so symbolisch ähnliche Sachen nennen. So Zeug wie, ich habe Ferien, was hast du? Oder so, was willst du machen? Du bist hilflos. Ja, nein, keine Ahnung. Oder so, dummes Arschloch sucht Haustier oder so. Nein, wenn du RTL schaust, dann siehst du die ganze Zeit so Familiengeschichten von so Leuten, die einfach Geld haben. Und was dich nicht interessiert und so. Ist ja wirklich so. Und es interessiert keinen. Da schaust du einfach, wenn du Aber irgendwie. willst du wissen, wie jemand ein kaputtes Leben hat? Das interessiert dich einfach nicht. Okay, du willst es schon Wenn du wissen, Fernsehen aber schaust, willst du etwas sehen, was dir gefällt. Etwas, was dich aufbaut und so. Voll so Film wie 2012 und so halt. Ja, das stimmt schon. Ich weiß schon, was du meinst, oder so. Nein, da. Vor Oder 3 Wochen irgendwelche Selbstmordattentate. ist der jeden Tag irgendwo gekommen. Ja, aber das ist gar nicht so geil. Ja, Weißt du, ich meine, das war an die Ferien gewesen. Der ist jeden Tag ist irgend so ein Untergangsfilm gewesen. Gekommen. Und nachher habe ich ihn zweimal geschaut. Aber das ist gar nicht so geil, das ist echt. Weil einfach nicht besser gekommen ist. Aber ich meine, schau dir's an. RTL und so. Hat's nicht gegeben. Ja, okay, es ist natürlich, weil natürlich die Welt jetzt wird untergehen, oder? In 2012 ist es natürlich recht aktuelles Thema und so, aber. Ihr habt doch gar kein Fernsehen. Hm, Ihr habt doch kein Fernsehen, oder? Wohl doch. Das wisst ihr da nicht. Auf jeden Fall, Schaust du immer im Internet? Nein, nicht immer, aber ja, so zwischendurch. Ah ja, einen Zombie gehört. Ich höre die ganze Zeit Zombies, so. Ich weiß auch nicht, ich mache so ein Let's Play so mit so einem, der heißt irgendwie Death Ray X6, der dann, ich meine, ich weiß auch nicht, aber es sind nämlich so hure nach einem Zombie, ich bin mir am Gefallen nicht sicher, ob da ein Mensch ist oder ob es einfach nur an seinem Headset liegt, wo Stimmmorphing macht. Ja, weißt du, wir könnten auch einfach so ein Loch drinnen lassen, weißt du, dass du da so kannst raus oder so, das wäre hure praktisch. Ah. Ah, jetzt bin ich gerade hure heißer. Keine Ahnung, wieso. Ah, verdammt. Hast du etwas gesagt? Ja, ich habe keine Pickaxe mehr. Oha. Kannst du mal irgendwie ein bisschen Ich kann dir eine droppen, wenn ich es kann. machen? Ich habe eine Und wie du gedroppt. da kannst. Theoretisch. Ja, praktisch im Fall auch. Hey, ich bin gut. Es kommt drauf an. Weiß auch nicht. Ja, what the Wow. fuck, schau dir's an! Jetzt ist der ganze Ding da unten voll Schnee wegen deinem behinderten Snow Golem. Dort unten. Schön. Es geht. Hey, der ist gut. Der kann da. Entweder, ja, wir könnten das wirklich so winterlich machen, aber irgendwie habe ich nicht so Lust. Ich find's so recht geil. Okay, ich baue da innen noch einen, ist gut. Nein, da innen bringt's ja nichts. Okay, dann machst du halt Der so einen Schlag. abschlachten. Ja, mach einen. Wie weit geht's da hinten noch? Ist da die Hinterwand? Woher Oh. ist entstanden? Das ist ja wirklich die Hinterwand. Aber ich würde sagen, wir machen jetzt noch eins weiter. Ja, machen wir es eins weiter. Machen wir's. Hey, da ist einfach Schnee. Hey, was kommt da einfach Ohne ein Zombie? Grund. Machen wir es eins weiter hinterher noch. Ist gut, komm. Ja, genau. Wo? Da, einfach die Hinterwand eins weiter. Hey, Ich habe Hunger. was will der behinderte Zombie ist der? Essen. Ah. Der hat irgendwie das Gefühl, der kann einfach Essen. keine Erfahrung droppen. Ja, ich habe im Fall verdammt viel Brot dabei. Bröter, da weißt du schon. Ja, schick mal über. Hey, jetzt macht der da auch noch Schnee. Ich habe Hunger. Der regt mich jetzt schon auf, Mann. Der blöde Snow Golem. Wieso habe ich den zugelassen? Genehmigt. Ja. Krass. Irgendwie in so Bauparts machst du viel mehr, habe ich das Gefühl. Weißt du, so. Nachher sieht man wirklich, was du so gemacht hast, und dann kommst du recht weit in einer Viertelstunde. Ja, und dann machst du einfach 2 Wochen nichts und alle Abonnenten tun deabonnieren. Ja, das stimmt, das ist aber auch noch freudig, so zwischendurch. Wieso nimmst du das Brot nicht auf? Busbrot! Ah, du bist rausgegangen. So ein Scheiß, ja. Oha, ich bin wirklich rausgegangen. Ja, ich lese es wieder auf, weil der Part ist eh grad vorbei. Ja, jetzt habe ich es aufgelesen. Du musst immer so anfangen reden, ja, in einem Baupark kommen wir richtig weit, ja, der Part ist jetzt aber vorbei. Ja, auf jeden Fall, in 10 Sekunden ist der Part vorbei, darum würde ich mal sagen, ciao zusammen, bis zum nächsten Part. Ja, ciao zusammen. Ja, viel Spaß beim Zocken.